Hallo meine Lieben, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich freue mich sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt und heute zeige ich euch meine Osterplätzchen nach Linzerart und auch Häschen mit Jotto-Bommelschwänzchen. Wenig Zutaten, wenig Arbeit, viel Geschmack. So macht Backen richtig Spaß und ich finde, die einfachsten Rezepte sind auch meistens die besten. Ich wünsche euch schon mal viel Spaß beim Nachbacken und wir starten auch sofort mit dem Rezept Los geht's. 300 Gramm Mehl und 1 Teelöffel Backpulver vermischen und in eine Schüssel sieben. Das Backpulver könnte man auch weglassen, aber mit Backpulver werden die Plätzchen etwas lockerer. 90 Gramm Zucker hinzufügen und in der Mitte eine Vertiefung machen. Man könnte jetzt noch etwas Vanillezucker nehmen. Ich mag sie eher ohne Vanillezucker, aber das ist ja Geschmackssache. Ein Ei und 150 Gramm kalte Butter in die Mulde geben und alles zu einem Teig verkneten. Die Butter habe ich in kleine Würfel geschnitten und ich habe meinen Teig heute mit der Hand geknetet. Das geht aber auch ganz gut mit den Knethaken eines Handmixers. Diesen Teig sollte man aber nicht zu lange bearbeiten. Das Ziel dabei ist, die Glutenbildung zu minimieren. Wenn der Mürbeteig zu lange geknetet wird, kann das Gebäck am Ende auch zäh werden. Anschließend wird er dann zu einer Kugel oder zu einem Fladen geformt, in Frischhaltefolie gewickelt und mindestens eine Stunde kalt gestellt. Mein Teig war genau eine Stunde im Kühlschrank. Als nächstes die Teigkugel halbieren eine Hälfte wieder kalt stellen, die andere Hälfte 3 bis 4 mm dünn ausrollen. Man macht es entweder auf einer bemehlten Arbeitsfläche oder zwischen zwei Backpapierbögen. Ich bevorzuge ehrlich gesagt das Backpapier und ich verwende auch ganz gerne dieses beschichtete Backpapier. Es hat auf einer Seite so eine Anti-Rutsch-Beschichtung und das verrutscht wirklich überhaupt nicht. Dann mit einer Osterei-Ausstechform Plätzchen ausstechen. Meine Ausstechform ist 7 x 5,5 cm groß und ich hatte insgesamt 13 Stück. Die Plätzchen dann aufs Backblech ziehen. Das geht am besten mit Hilfe eines Messers. Mein Backblech ist antihaft beschichtet und benötigt kein Backpapier. Ein normales Backblech sollte man mit Backpapier auslegen. Den Vorgang nochmal wiederholen und bei diesen Plätzchen aber ein Loch ausstechen und die Plätzchen dann im vorgeheizten Backofen bei 200 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 180 Grad Umluft 5 bis 10 Minuten backen. Die Backzeit hängt vom Backofen und von der Dicke der Plätzchen ab. Meine habe ich 10 Minuten gebacken. Nach dem Backen alle Plätzchen vollständig auskühlen lassen, obere Plätzchenhälften, also die mit dem Loch, mit etwas Puderzucker bestäuben. Die Lieblingsmarmelade in einem Topf erwärmen und glatt rühren. Ich habe mich für die Marillenmarmelade entschieden, weil die gelb ist und somit auch ganz gut das Eigelb darstellen kann. Die Plätzchen ohne Loch mit flüssiger Marmelade bestreichen und die ausgestanzten Plätzchen darauf setzen. Leicht andrücken und das Loch mit Marmelade auffüllen. Die fertigen Ostereiplätzchen circa zwei Stunden trocknen und fest werden lassen, dann vorsichtig in Blechdosen verpacken, so bleiben sie am besten länger frisch. Und hier nochmal ein fertiges Plätzchen. Ich finde, es ist ein schönes Osterei geworden und lecker ist es allemal. Die Teigreste können natürlich erneut verknetet und weiterverarbeitet werden. Ich habe zum Beispiel noch ein paar Häschen ausgestochen, insgesamt neun Stück. Meine Ausstechform ist 9 x 5 cm groß und die Backzeit ist natürlich die gleiche. Etwas Zartbitterschokolade erst klein haken, dann im Wasserbad schmelzen und die Häschen mit flüssiger Schokolade verzieren. Auf das Schwänzchen dann ein Klecks Schokolade geben, eine Giotto-Kugel darauf setzen und die Schokolade ganz fest werden lassen und fertig ist das Osterhäschen. Und gleich zeige ich euch auch noch, wie die Kekse aussehen, wenn die Schokolade fest geworden ist. Ich finde, die sind ganz hübsch geworden und mit der Giotto-Kugel schmecken die ja wirklich sehr gut. Ja, und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Likes. Vielen Dank für die Kommentare. Ich wünsche euch allen noch einen schönen Tag und sage auch schon mal Tschüss. Bis dann.